Ich heiße Charles Halbise, arbeite als Softwareentwickler. Eigentlich habe ich zwei Seiten. Die eine ist die technische Seite, die technisch-wissenschaftliche Seite, wo ich eben mein Geld damit verdiene. Und für mich, für meine persönliche Entfaltung, habe ich lieber Geisteswissenschaft. Wir sind hier in Maria Dreibrunnen in Bronschhofen. Das hat ein schönes Barockkirchli. Hinten dran sehen wir einen schönen Riegelbau, der unter Denkmalschutz steht. Ich bin gerne hier, weil es ruhig ist. Es hat einen Haufen Bäume, es hat Schatten. Man kann also ungestört ein Buch lesen. Also ein Punkt, das ist vielleicht, kann man negativ sehen, aber es ist ein gewisses Geltungsbedürfnis da. Selbstdarstellung. Zum Abschätzen, wo ich mit meiner Meinung überhaupt stand. Oder? Weil ich ja nicht so viel Gelegenheit habe, mit Leuten über das Thema zu diskutieren, weiss ich, kann auch schwer einschätzen, wo stand ich überhaupt. Das ist für mich auch ein Hilfsmittel. Ich versuche mich eigentlich immer so auszudrücken, dass es den Leuten wirklich in den Kopf hineingeht. Oder? Und nicht so gross umeinander im Brei umeinander schwätzen. Das ist etwas, was ich gar nicht gerne habe. Also unscharfe Meinungen, die nicht gut durchdacht sind und schlecht formuliert, habe ich nicht so gerne.